Hallo ihr Lieben, allen Verwandten und Bekannten und Freunden ein frohes Fest, Glück und Segen und Gesundheit für das neue Jahr. Wünscht Ritschi Ritsch. Und jetzt noch ein kleines Weihnachtsgedicht. Der Stern von Bethlehem Es stand ein Stern ob einem Dach, dem reisten Weise und Könige nach. Und war kein Schloss und kein Palast, dem seligen Sterne, Lust und Rast. War nur ein Hüttelein und ein Stall. Und ging doch von ihm aus ein Schwall von Licht und allerhellstem Schein. Denn in ihm lag ein Kindleinklein. Das Herz war aller Liebe Samen, darum die Weisen und Könige kamen. Die Weisen und Könige boten da, was ihre Weisheit und Leichtum war. Die Weisen und Könige knieten hin und füllten des Lebens geheiligten Sinn. Die Weisen und Könige hatten das Glück, gesehen und gewonnen und reisten zurück. Das ist vor grauer Zeit geschehen. Kein Stern blieb seither stille stehen. Und Weise und Könige sind zumeist anderen Sternen nachgereist. Doch immer, wenn das rollende Jahr zum Tage kommt, da es geschehen war, dass zu Bethlehem der Heilige Christ der wirren Welt geboren ist. Erzünden wir kleiner Sternenschein und kehren in uns selber ein. Und fühlen, dass der weise gewesen, die Wanderer aus Morgenland, die sich dem Sterne zugewandt, von dem wir in den Büchern lesen.